Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Glücklich seid ihr, die ihr jetzt weint, denn die Zeit wird kommen, in der ihr vor Freude lachen werdet. Hallo, hier ist Christopher Markutzig aus Sausenheim-Neuleiningen. Und neulich ist mir zum ersten Mal was wirklich Puppenlustiges aufgefallen. Und zwar, was für lustige Gesichter Menschen machen, wenn sie sich die Zähne putzen. Genauer gesagt ist mir das bei meiner Frau aufgefallen, denn die putzt ihre Zähne mit einer Leidenschaft, dass jeder Zahnarzt sie über den grünen Klee lobt und gleichzeitig weint, denn bei ihr kann er nichts verdienen. Doch das heißt auch, dass der Mund wirklich bis in die letzte Ecke mit der Bürste auseinandergedehnt wird, so dass sie beinahe ihre Ohren verschlucken kann. Und dann muss meine Frau manchmal derart lustig die Nase rümpfen, dass die Schneidezähne perfekt sauber werden, dass ich einfach nur lachen muss. Und zwar so sehr, dass ich dann das Bad putzen darf. Denn natürlich habe ich meine Zahnpasta auf den ganzen Spiegel gepustet. Und ja, das ist puppenlustig. Und zugleich eine so banale Geschichte, dass sie eigentlich kaum erzählt gehört. Oder doch? Jesus sagt einmal, dass Lachen ein Teil zum Glücklichsein ist. Und dass das Lachen stärker ist als Weinen und als die Traurigkeit. Lachen macht glücklich, das weiß Jesus eben. Drum ist es ganz sicher nicht banal, so einen Augenblick zu haben, in dem man von Herzen lacht. Klar, auslachen sollte man keinen, aber so ein Lachen aus dem Bauch raus, weil das Zahnputzgesicht zum Wegschmeißen komisch ist, das ist doch super. Also lacht. Und schaut euch im Spiegel an, wenn ihr die Zähne putzt. Und wenn ihr das auch lustig findet, habt ihr schon den ersten kleinen Glücksmoment am Tag. Na, wie ist es? Ich bete. Gott, du hast uns das Geschenk gemacht, dass wir lachen können. Aus tiefem Herzen und mit großer Freude. Drum bitte ich, gib uns immer wieder solche Augenblicke, in denen wir lachen können und wir uns aus dem Bauch heraus wegschmeißen möchten, selbst wenn der Moment ganz klein ist. Schenke uns diese klitzekleinen Glücksmomente, gerade in dieser Welt. Amen. Und so segne und behüte euch der allmächtige und der barmherzige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist.